Welcome back to a new video, to a new reaction und diesmal nicht zu einem Film oder Musikvideo aus der tamilischen Community Also wir haben heute einen deutschen Rapper mit tamilischen Wurzeln, nehme ich an der eigentlich recht bekannt ist, den Majou also ich habe ihn nicht gekannt, aber ich kenne mich in der deutschen Rapperszene auch nicht so krass aus Ich habe aber gesehen, dass er schon ein Lied, vielleicht auch mehrere gemacht hat mit einem Farid Bang und einem Kollegen auch und das Coole ist, dass er jetzt zum ersten Mal ein Lied oder ja, ein Rap-Lied, das sehen wir dann noch, auf tamilisch herausgebracht hat und das war so gestern Also wir sind ganz ganz gespannt, der Predip hat das natürlich schon gerade gespottet mir geschrieben, ey komm mach gerade ein Video und ich bin auf jeden Fall sehr sehr gespannt, was mich jetzt erwartet Let's go! Schöne Scenery auf jeden Fall Also Aussicht Ich bin auf jeden Fall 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020